In einem kleinen, ruhigen Dorf lebte die süße Katze Luna. Eines Tages fand sie ein verwaistes Kätzchen im Regen. Es zitterte und miaute leise. Luna, die selbst noch jung war, wusste, dass sie helfen musste. Sie brachte das Kätzchen in ihr warmes Zuhause und gab ihm etwas zu essen. Gemeinsam schlüpften sie unter eine Decke und erzählten sich Geschichten über ihre Träume von Abenteuern im Freien. Als der Sturm vorbei war, strahlte die Sonne wieder hell am Himmel und die beiden Katzen waren unzertrennlich geworden. Echte Freunde für immer.